Grüß dich. Wenn du Geburtstag hast, dann kommst du dir ein bisschen ins Trachten und da ist mir das Gedicht eingefallen. Die Brombeeren, die wir Prinz Grazbeeren nennen, die sind die schwarzen Beeren, die jeder kennt. Ein Wald ausziehen, das Wald, ein Speer, ein Drucken, kreist ein wenig Kummer und du hast die Schwaben schlucken. Die, die im Gast wachsen, die sind gut. Aber auch noch, bald was der Baten tut. Reif sind's, bald beim Zupfen von Säumacher gehen, weil sie noch da herrlich süß und geschmackig sind. Meine Frau macht daraus die beste Marmelade, von der am liebsten das ganze Glas leuchtet schlingert hat. Ein Joghurt, ein bisschen Marmelade, ach, konnte nichts besser sein. Da schmeckst du den Sommer, man schmeckt das fein. Wenn du das Glas aufmachst, ist die Marmelade ein wenig dünn. Weiß aber, wie es weitergeht, weil ich erfahren bin. Das Beste ist ganz unten, da wo das Dickach kommt. Und B für B im eigenen Saft drin schwimmt. Ein Löffel, die Augen zu und die Beeren mit der Zunge zu drucken. Im Mund hin und her schirmen, magst gar nicht schlucken. Weil das Beste ganz unten geht. Mach es gut. Das ist halt, auf das man dann gern warten tut. Bald wieder einmal ein Jahr um ist es gut, ein wenig zu trachten, was sie um dir da tut. Ob es bei dir, das gern hast, eh gut steht und denen, die danach sind, auch gut geht. Gut ist, bald du dem Frau in den Spiegel schaust und dir auch nachher noch die Augen aufmachen traust. Die beim Schurchbandl binden, Neuche der buchst, auf die Berge gehst und nicht nur in der Stube huckst, beim Bankomaten arbeitest, Geld rauskommt und das, was du so denkst, auf einen Aachen stimmt, dir die feschen Weiberleute nur weggefallen und das von deiner Frau sagen kannst vor allem. Wollt ihr deine Enkel beim Finger nehmen oder deine Kinder ein Puzzle geben, bald sie zu dir kommen? Dann geht's mir wie bei der Klotzbeermarmelade. Da kannst du nur hoffen, dass das Beste im Leben noch kommen wird. Das war mein Wunsch. Fertig.